Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Hochgelobt, geliebt und angebetet seist du, Jesus, hier im Allerheiligsten Sakrament des Altares. Von nun an bis in Ewigkeit. So wollen wir schon wieder den siebten Tag der Novene beten miteinander. Wenn ihr ganz arm geworden seid, überschütte ich euch mit Gnadenschätzen. Wenn ihr aber eure eigenen Sicherheiten habt, wenn auch nur wenige oder sie sucht, befindet ihr euch auf der rein natürlichen Ebene und folgt dem natürlichen Lauf der Dinge, der oft von Satan behindert wird. Ein Mensch, der immer alles erörtert und abwägt, hat nie Wunder gewirkt, nicht einmal ein Heiliger. Nur wer sich Gott hingibt, wirkt auf göttliche Weise. Wenn du siehst, dass alles komplizierter wird, schließe die Augen deiner Seele und sprich, Jesus, sorge du. Und das wollen wir jetzt wieder miteinander machen. Jesus, sorge du. Wenn ihr ganz arm geworden seid, überschütte ich euch mit Gnadenschätzen. Jesus, sanft und demütig von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh, Jesus, ich gebe mich dir hin. O Jesus, ich vertraue auf dich. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Jesus, sanft und demütig von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Mutter, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Mutter, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Mama, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. Jesus, sanft und demütig von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Mama, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Jesus, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Mutter, ich gebe mich dir hin, sorge du. O Mama, ich gebe mich dir hin. O Mutter, ich gebe mich dir hin. Und ich werde sorgen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen.